Bienvenue à tous pour cette première émission Just Drink TV de cette Saison. Es willkommen für die erste Ausgabe Just Drink TV von dieser Saison. Ja, und ich muss sagen, wir sind jetzt echt früh dabei gewesen in der Tissot Arena für zu schauen, wie passiert das in der Gastro-Abteilung. On est rendre visite au département de la gastronomie. Alors, on s'est rendu très tôt, à 17h. Ab der 5 sind wir schon im Amaglaunch dabei gewesen und zusammen mit dem Ruschi. Er wird uns erklären, was Gastro anbelangt, ja, wie das Ganze läuft. Es ist immer eine Herausforderung, dass alle, die reinkommen, gerade trinken, essen und sich wohlfühlen. Alors, quel est le plus grand défi pour toi de faire en sorte que tout le monde se sente bien tout de suite? Ja, dass wir alle zufriedenstellen können, dass alle schnell bedient werden, dass alle zufrieden sind und etwas Gutes essen können. Also, wir haben auch gemerkt, dass Sie ein bisschen Personal haben gesucht haben. Sind wir jetzt auf die richtige Stand? Brauchst du noch ein bisschen Personal? Wir brauchen immer noch Personal. Das ist sehr schwierig und das ist auch nicht nur ein Phänomen von hier, es ist allgemeine Gastronomie und wir sind immer noch auf der Suche. Ja. D'accord, donc c'est un appel peut-être aussi à vous. Si vous avez envie de rejoindre les rangs de la gastronomie du HCBN, n'hésitez pas à contacter le club. Aber wie gesagt, es gibt auch verschiedene Leute, die kommen, es gibt verschiedene Aperos, es gibt verschiedene Nachtessen. Gibt es manchmal so komische Sachen, die gefragt werden von euch? Est-ce qu'il y a eu des cas un petit peu spéciaux qu'on vous a demandé de faire? Nein, komisch gibt es nicht. Das, was der Gast will, ist nie komisch. Aber es gibt natürlich sehr unterschiedliche Ansprüche, sehr unterschiedliche Sachen, die sie gerne möchten. Und wir probieren natürlich alles zu organisieren, dass es funktioniert. Alors, tous les vœux pratiquement sont exaucés par toute l'équipe qui se met en place. On l'a vu d'ailleurs, il y avait le Briefing. Mit dem Briefing, der wissen die Leute ganz genau, was vorbereiten. Aber die können nicht unbedingt hier im Amaglaunch etwas trinken. Die haben 15 oder 18 Minuten Zeit, besser gesagt, Zeit eben während der Pause etwas zu schnappen. 18 Minuten de temps que vous avez durant les pauses, das ist jetzt eine andere Herausforderung für das Publikum, das an die Buvette gehen will. Wie tun Sie sich dort organisieren, dass das passt? Indem sie gut vorbereiten, Bier vorbereiten, mit den Pommes frites, mit dem Essen, alles parat ist, sodass es wirklich geben kann, was der Gast will. D'accord. Donc là aussi, c'est une préparation qui est un petit peu différente, je dirais. On va d'ailleurs aller jeter un petit coup d'œil à ces buvettes pour faire en sorte de voir si les saucisses, les pommes frites et les bières sont prêtes. Also von der Amaglaunch sind wir jetzt runtergegangen, und zwar bei den Buvetten, und immer noch wirklich Buvetten. Und die Buvette hier ist bestens bekannt. Dort haben wir Vreni Schneider mit seinen Buvetten. La Buvette de Vreni Schneider und sein Team. Vreni, kannst du uns mal sagen, seit wie vielen Jahren bist du in einem Eisstadion, alt oder neu? Ça fait combien d'années que Vreni tu es là? Ja, c'est auch gleich mal 50 Jahre. 50 Jahre, déjà 50 ans. Und warum immer noch so der Plausch pour toujours autant de plaisir à être ici? Ja, es sind einfach die Leute, die Fans, und ich sehe die einfach gerne wieder kommen. Ich bin traurig, was so lange nichts war. Genau, c'est vrai que Madame qui est là depuis 50 années, la Vreni, internationalement connue également, eh bien, elle est là, elle est contente qu'il y ait aussi du public. Und ich weiss, das ist ein ganz spezieller Stand, weil hier kann man eben nicht nur trinken, sondern macht das auch immer so einen Kuchen, so hausgemacht, immer noch. Die machen immer noch die Küchen und die sind eben begehrt. Also vor allem auch von den auswärtigen Leuten. Ah, ça c'est bien. Il y a également les adversaires qui viennent ici, se disent on regarde le match nebenbei et puis on va manger le petit gâteau préparé avec amour par Vreni et son team, bien sûr. Also, 4 ab 6, c'est 18h15, wir sind echt noch früh dran. Aber die Frage, die ich mir stelle: erste Pause, zweite Pause, 18 Minuten Zeit, die Leute für etwas gügeln. Ja. Wie tut ihr euch vorbereiten, dass die Leute nicht müssen zu lange warten? Comment est-ce que l'on fait quand on n'a que 18 minutes à disposition pour que les gens ne doivent pas trop attendre pour venir boire une bière? Also es ist einfach eine Organisation. Wir bereiten uns vorher gut vorbereiten. Die Leute sind parat. Mit den Pommes frites haben wir manchmal ein bisschen Mühe. Aber sonst haben wir das eigentlich gut im Griff. Ich habe Pommes frites. Ja, ich habe Pommes frites. Aber es gibt neue Fritteusen, dann soll es schneller gehen. C'est pas la faute de la patate, c'est la friteuse qui est plus rapide qui fait en sorte que zack, zack, ça va y aller. Genau. Also es gibt eben nicht nur zu trinken, sondern auch etwas essen. Die famöse Bratwürste, die muss man unbedingt essen. Und wenn man sogar noch weiss, dass der Vito zuständig ist für seine Bratwürste, ich muss sagen, c'est la grande classe, parce que c'est Vito qui est responsable des saucisses. Vito, kannst du mir sagen, ab welchem Moment kannst du uns bestätigen, dass die Bratwurst gut durch ist? Gut durch ist? Ja, wenn sie etwa so richtig braun ist und richtig auftut. Das Auftun ist wichtig. Ja, dann sind sie nachher gut. Okay. Das ist super. Donc Vito, c'est le spécialiste. Si la saucisse, elle est bien bronzée et qu'en plus elle est un petit peu ouverte, c'est la grande classe. Wir werden gerade für euch testen. Dankeschön.
18h50, 7h10, les premiers fans entrent dans la Tissot Arena. So, die ersten Fans kommen schon und die haben sicher das Gefühl, jetzt brauche ich unbedingt einen Hamburger oder Bratwurst oder etwas à trinken. C'est possible qu'ils aient envie de manger ou de boire quelque chose. Das wäre es für Just Drink TV für heute. Das ist tout pour l'émission Just Drink TV. Macht's gut. À bientôt. Tschüss zusammen.